Anflug ist durchaus herausfordernd. In the approach, light, moderate and moderate turbulence. You will be slowly shaken and stirred, but you will hopefully enjoy the view. It's pretty. Heute fliegen wir als Gruppe das letzte gemeinsame Teilstück von Narsarsuaq in Grönland nach Akureyri in Island zur Abschlussfeier. Der Abflug in Grönland hat sich allerdings stark verzögert, da die Wetterminima für die Abflugroute nicht erfüllt sind. Wir brauchen mindestens 1200 Fuß Untergrenzen, um visuell im Fjord auf die Mindesthöhe zu steigen und dann die SID abzufliegen. Nach relativ kurzer Zeit brechen wir durch die Wolkenschicht durch und haben ein wunderschönes Grönland unter uns. Über Grönland bleiben wir noch relativ tief, um die Landschaft zu genießen. Erst nach der Küste steigen wir auf 13.000 Fuß. Der Flug verläuft bis kurz vor Island in bestem und schönstem Wetter. And Iceland Radio, November 1340 Mike, position. November 1340 Mike, Iceland Radio. November 1340 Mike, 65 north, 30 west at 1407, flight level 130, estimating November Bravo at 1547. November 1340 Mike. November 1340 Mike, 65 north, 30 west, 1407, flight level 130, November Bravo 1547. And November 1340 Mike, could you do me a favor and try and contact the flight Delta Echo Yankee Charlie Delta and tell him to call Reykjavik on 119.7. André, ich habe für euch eine neue Frequenz. Haben wir mitgehört, die 11970. November 1340 Mike, had passed the new frequency to Delta Echo Yankee Charlie Delta. November 1340 Mike, roger that, thank you very much. And you can also change to 119.7. Michael? Ja, ich bin auch auf der 1197. Ja, ich krieg die nicht, von daher kannst du mal relayen. Was soll ich relayen? Wir sollten uns da melden. Ich sag, wir haben es versucht ein paar Mal, aber kriegen ihn leider nicht. Okay, dann check ich mal ein und sag dann für euch mit Bescheid. Welchen Flight Level habt ihr? 90? 110. 110, okay. Iceland Radio, November 1340 Mike. War auch nicht. Iceland Radio, good day, November 1340 Mike. Sag mal, die steht auf dem Boden. Dann wäre folgendes: 13.000 Fuß, daraus die zweite Wurzel, mal 1,23. Eigentlich müssten wir 140 Meilen Empfang haben. Anflug ist durchaus herausfordernd. Links und rechts
entsprechende Erhebungen, Berge. Ja. Aus dem Grunde sieht man hier schon Gleitscope 5.3 Grad anstatt 3 Grad wie normal. Ja. Und wenn man mit sagen wir mal 120 runtersegelt, hat man auch 1127 pro Minute Fuß, die man sinken muss. Also da muss man im Power-Setting auch schon aufpassen, dass man unten noch nicht zu schnell rauskommt. Also durchaus etwas anspruchsvoller und man sollte den ILS auch gut fliegen oder wenn man davon abschalten, Go-Around entsprechend machen. Aber auch der Go-Around, wie man hier an der Beschreibung schon mit der Missed Approach, da gibt es auch einiges zu beachten. Also ist nicht unbedingt der leichteste Flugplatz. Jetzt auch komplett in IMC an. Wir sind aktuell zwischen den Layern, sinken gleich durch. Wenn wir uns dann das Wetter anschauen. Das letzte Meter sieht noch ganz gut aus. 280 bei 9, Scattered 4,5, Broken 5,6, Overcast 10. Wenn es so kommt, hervorragend. Aber temporär ist auch gemeldet, Wind 70 mit 18 Gust 30 knots and broken 1800. November 1340 Mike, contact Akureyri, frequency 118.2, bye bye. 118.2, further Mike, bye bye. Akureyri Tower, good day, November 1340 Mike, flight level 123, descending flight level 110. November 1340 Mike, Akureyri Tower, good afternoon. Do you have the latest ATIS information? Yeah, information Juliet on board. Everybody got themselves a Juliet. That is beautiful. You're number 2 for approach. And you can expect further descent shortly. And looking like you're not... you're going to be... There's going to be no delay, further delays. That's great. November 1340 Mike, copy all. And number 1340 Mike, if you didn't hear me the other transmission, you can expect in the approach light, moderate and moderate turbulence. Light, moderate and moderate turbulence in the approach, and I think I can expect ILS 01, right? I wouldn't have it on any other way. Yeah, great. Wird durchgeschüttelt. Light, moderate. Alles ist hier irgendwie, das braucht man nicht, weil wir kriegen kein Holding, wir haben no delay. Das kann man auch unterstellen, das knallt das gegen die Haube. Das macht man aus, genau. Das kommt hier hin, gute Idee. Da hinten reißen die Wolken ein bisschen auf. Delta Yankee Charlie Delta, report when overhead Paxil. Charlie overhead Paxil, Delta Charlie Delta. Aber haben wir nämlich kein Direct Paxil gegeben. Damit routen die uns auch noch ein bisschen. Und hier siehst du den Vorhaltewinkel. Ja. 40 Knoten von links. Delta Echo Yankee Charlie Delta, report altitude. 6,300 and passing now Paxil, Delta Charlie Delta. That is all copied. Number 1340 Mike, report distance to Paxil. I'm currently on direction of November Bravo, and November Bravo is distance 13 miles and Paxil is 20 miles. That means there is plenty of space between you fellas. So you, November 1340 Mike, you'll clear for the ILS approach runway 01 after November Bravo via Paxil on QNH 1002, descend on discretion, resume normal speed. Okay, dann können wir sinken. 6100. And Delta Echo Yankee Charlie Delta, report on 7 miles final, runway 01. Call you 10 miles final, Delta Charlie Delta. You will be lovely shaken and stirred, but you will hopefully enjoy the view. It's pretty. No view in the clouds and shaking. Hopefully soon you'll have the view. Left in 3 seconds, that works. Sieht das hier geil aus. Also, Thomas, hin oder her, ich muss mal... So eine Plateauebene und dann mit den Hängen so komplett abgeschnitten. Das ist auch spannend.
bisschen Eis. November 1340, Mike, wind is 270 degrees, 10 knots, runway 01, clear to land. Runway 01, clear to land. November 1340, Mike. November 1340, Mike, report altitude. 6,200, fully established and start descent now. Warning, terrain ahead. What's the cloud base on the ILS? 40 Mike, I break out at 4,000 approximately. Wind check 282 degrees, 10 knots. 40 Mike. Number 1340, Mike, you can vacate runway to your left on Alpha. Air Marshal is under a aircraft there.